Hey, ich bin Belle und ich backe gern. Und ich esse das gern. Und heute machen wir Cheese Cracker. Hierfür geben wir Mehl, Salz und Sauerteigansatz in eine Schüssel. Außerdem kommt Käse und geschmolzene Butter hinzu und dann verknete ich das Ganze. Der Sauerteig macht die Cracker wirklich unheimlich lecker. So kann man die Reste vom Auffrischen des Sauerteigs gut verwerten. Unser Teig kommt auf ein Backpapier und wird dann ausgerollt. Auf einem Blech schneide ich das zuerst in Streifen. Und dann quer in die passende Crackerform. Nun werden diese gebacken. Wenn sie ausgekühlt sind, breche ich die Cracker auseinander. Und fertig sind Bells Sourdough Cheese Cracker.